Mich immer trifft der Hass der Tat. Ich muss sie eingestehen und kann den Schein nicht retten, das ist das Schlimmste. Was bekümmert dich der böse Schein bei der gerechten Sache? Ihr kennt die Welt nicht. Was man scheint, hat alle Welt zum Richter. Drum muss ich Sorge tragen, dass mein Anteil an ihrem Tod in ewgem Zweifel bleibe. Bei solchen Taten doppelter Gestalt gibt's keinen Schutz als in der Dunkelheit. Dann wäre wohl das Beste, wenn... Freilich wär's das Beste. Die Hand will ich dir leihen. Der nächste Neumond, Ende deine Furcht. Geh! Falsche, gleißnerische Königin. Wie du die Welt, so täusch ich dich. Ihr seid an eurem Platz, Lady Maria. Und dankend preise ich meines Gottes Gnade, der nicht gewollt, dass ich zu euren Füßen so liegen sollte, wie ihr jetzt zu meinen. Bin ich geboren, nur die Wur zu wecken? Ja! Sie, die sie hassen wird, lieb ich mich. Sie, ja, sie wollen mich enthaufen. God save the Queen. Ich bin des Lebens und des Herrschens müde. Einer von uns Königinnen fallen, damit die andere lebe. Gott ist mein Zeuge, dass ich nicht für mich, nur für das Beste meines Volkes gelebt habe. God save the Queen. Ich bin Königin von England. е Willkommen in England Offensk Müller ehrlich ist die Wurz tun sie auch so wichtig. Janne Spierkamp